Hallo und herzlich willkommen wieder zurück bei Dishonored. Wir schalten jetzt Doughtyline hier aus. Arme Doughtyline. Ich hab's richtig gemacht und dann hatte ich die falsche Fähigkeit ausgerüstet. Ah, ich hatte das Auge statt, was ich haben wollte. Letter to Dought. Doughtyline, ich bin zufrieden. Satisfied. Korbo would have been very useful to me, but your Improvisation, for example. HP. Ich will seine Reaktion hören. Ich hab's doch jetzt optional gemacht, ja. Komm, ich will, dass er's bemerkt. Oder wenigstens den Brief liest. Nein. Müsst du nicht. Du raus. Ich geb dir noch, sagen wir, fünf Sekunden. Und dann geh ich. Fünf. Vier. Drei. Zuh. Eins. Wir gehen weiter. Ja, ist ja. Ich bin zufrieden. Tunnel Entrance ist da irgendwo. Okay, nevermind, wir müssen nochmal hoch. Zack. Ah. Hier ist der Tunnel Entrance. Woop. Und wir können sie jetzt nicht mehr benutzen, weil wir ihnen den Dings geklaut haben, den Schlüssel. Und wir kriegen sogar eine Rune. Aha. Increased Pay, was? Incident Pay. I don't know. Was ist denn gerade los mit mir? Ich will es gerne verschließen. Und dann haben sie keinen Schlüssel mehr und müssen es einbrechen. Gateway Tunnel. Da sind bestimmt ein Haufen Hauler drin. Ja, alles. Ja, alles. Ähm. Ja. Und jetzt wäre wahrscheinlich die Kipment-Time. Kipment-Get-Time. Ah, wir laufen über Leichen. Ja. Ja. Der Seher sieht gut gekleidet aus. Hi, sorry, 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 aber ich hab den jetzt ersprungen, ich hab den angesprungen und der ist instant gestorben, aah, so was aber auch. All right, don't mind me, peace. Yep, basement. Hey, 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 sth, ich brauch deinen Schlüssel, brauch deinen Schlüssel. Danke. Ohne Urne, ja. Wreck. Bullets. Keine Sleeppfeile. Ah, die Knauser. Jetzt könnt ich euch ja auf den Korbswagen schmeißen, wie wär's damit? Woop. I don't know. Hm. A few of them make it better, was? Okay. Just in safe. Safe in sound. Safe in sound. Also. Dieses ganze District sieht aus, als wäre man beim Outsider wieder. Hm. Oh. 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 Lass mich durch, lass mich durch, lass mich durch. Wir sind frei, wir sind frei, wir sind frei. Service Exit. Und. Wir sind besser auf. Aha. Old Port District. Travel to the Old Port District. Go to the Old Port District. Und. Dornen stehen der Se hers. Oh. Wenn ich in die Se hers. Sewer to the pub. A wir gehen ja zum pub. Das ist zu einladend. Wir gehen dahin, wo Wetter davor gemacht wurden. Oh, Zombies. Das ist ein Weh. See you never. See you never. Yes. Hallo? Geht automatisch immer wieder zu. Anybody still alive? Hm? Würde nicht plötzlich aufstehen. Ich wünschte, ich hätte einen letzten Swig of Whisky. Liegt bestimmt am Whisky, nicht an der Plage, ja, ja. Hey. Wurde zu fragen. Ah, ich kann mit dir reden. Mhm. Mhm. Frag mir einfach, wo es ist, mein Freund. Ja. Oh. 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 Öffne. Komm. Und auf. Da geht's weiter. Mhm. Hm. Ich würde mal ein paar Leichen. Ihr seid ausgeschaltet. Hand. Halt. Halt. Okay, wir halten. Month of rain. Also bestimmt irgendwas. The old rich granny rex told me that you lose taste for whisking the month of wind. Wind, seed and ice. Was war's? Wind? Wind. Fünf. Wind. Wind. Oh, seed. Fünf, zwei. Ich habe vergessen, was das ist. Ich habe vergessen, was das ist. Fünf, zwei und. Äh. Eis. Fünf, zwei. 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 Zzzz. Drei. Sechs. Sieben. Acht. Fünf, zwei, acht. Fünf. Drei. Acht. Ha, ha. Okay. Weiter gehts. Granny rex, die gibt's anscheinend noch. Wahrscheinlich ist die mittlerweile schon ein Hauler. Die alte Granny Rex. Heißen die Hauler? Wie heißen die nochmal? Ich darf es vergessen. For Sale, hey, der ist zu verkaufen. Menschenhandel. Wir schwimmen. So muss es sein. Ein schwimmender Korbo will man sein. Du hast dich von da wieder zurückgekämpft. Krass. Komm, schwimmender Korbo. Ich glaube, wir müssen weiterschwimmen. Nein? Aber es ist hier gerade so gemütlich drin. Schaut euch doch das schöne, klare Wasser an. Wer will denn hier raus? Müssen wir leider raus. Lassen Sie uns nicht mal entspannt ein bisschen baden. Hm. Alles klar. Okay, hier. Return to Houndprincipal. Find the still mask. Granny Rex. Someone kill this crazy witch! I can make you rich! Quiet now. Granny needs to concentrate. Können wir mit Granny reden. Hi. Are you ready to help get Slackjaw's bones? Granny has some birthday gifts for you. I've been saving them up in case you ever came back. Du bist ein bisschen crazy, oder? Okay. Okay. Sorry, Granny. Ich bin so geiler, so nett. Ah! Sie hat sich in Ratten verwandelt. Hey! Ja, jetzt ritt ihr. Granny. Camino? Was müssen wir finden? Ich glaube, da sollte man erst später hin. Ja. Oh, nein. Hier? Granny? Warum sind hier zwei Speicherpunkte? Was? Don't kill me. Granny Rex, stop. Stop what you're doing. Can we... Granny. Look around. There's a cameo of a young girl. It's her. Destroy it with the furnace. Says in one of her books. In cameo. I love... Yeah, Granny's... Cameo. For the outsider. Nettes Bild von ihm. Hi, Granny. I won't go away. You can't kill me. I won't go away. I can't kill you. I can't kill you. you think you're going to save him he's not worth it now granny is going to kill you just like all the others granny stop it hide me from his views hide me what's wrong, can't you find me? now you'll see what I can do, it's too late for him and it's too late for you granny I really didn't want to kill you, it's too bad for you, granny doesn't need rest you're a fool to try to help him, a fool, now you're going to die you will die and I'll carve the bells into your ribs come on come on it's good granny it's good I want to know something funny when we were kids, we were all scared of granny rags, thought she was a terrible witch then we grew up and figured she was just a sad old lady we were right the first time I don't think so funny I owe you this won't even the score, but it's all I got left luck to you, Corbo okay all you got left? und deine ganze Gang ist tot, oder? whoops oh redest du jetzt mit mir? find your way into such interesting places, Corbo at the eye of the storm, raging between granny rags in this man who has lived his whole life with a cleaver in one hand and a bottle in the other crawling out of those flooded ruins winding your way back to the pub where you last saw Emily where is she now? where is she now? what does it feel now? knowing your allies betrayed you strange how there's always a little more innocence left to lose and down the man who killed the empress you had him in the palm of your hand and you let him walk away you fascinate me thank you ah and when we ihn faszinieren dann ist es ja gut was was okay jetzt können wir die fahrt noch mal machen wuuhhhhhh return to draan? return to who i don't know ah der ist jetzt weg i guess everything worked out öffnet die geben gold hätte man ja vorher sagen müssen nicht einfach durchlaufen kann jetzt nicht irgendwie sauer auf mich zu sein hey ich will ja auch nichts von dir ich hab grad schon Slapshaw sein letztes Hemd geklaut geh mal kurz in euren Abfall okay das glauben wir dann nicht ups jetzt erstellen wir die Barrikade die sich ja bestimmt aus gründen hin gemacht haben und diese beschützt sind wir nicht nett öffne dich komm zusammen ich schau auch gar nicht hin ich hab ihn geschaut i lied tadaa war alles ein Trick ich hab euch getan tricks und getäuscht steigen wir mal wieder der Hand dies die Hand schläft Tunnel oh Ratte ja liebe meine gegrillte Ratte komm let me ab aber ich bin in die heutige Folge hier danke fürs zusehen ich hoffe ihr habt Spaß falls ihr Spaß hattet lasst ein Like und ein Kommentar da und herzlich beim nächsten Mal bis dahin tschau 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 tschau